Monolog. Anders. An der S. Für was steht das S? Einen Ort? An der schönen blauen S. Bin ich anders? Oder sind die anderen anders? Oder beides? Ist Anderssein ein Problem, eine Aufgabe, ein Forschungsgegenstand, ein Geheimnis? Ja. Ja, ein Problem für mich, so jedenfalls im Moment. Ich, du, er, sie, wir, ihr, sie, es. Mein Lieblingsjoghurt, Blutorange mit Ingwer. Du hingegen magst Mokka-Joghurts. Sie präferiert das mit Passionsfrucht. Er ist jeweils das Excellence Joghurt Millefeuille. Wir wählen Magerquark. Sie wünschen Sojana Natur vegan. Und Sie, männlich, schwören auf Kefir. Und es löffelt jeweils Petit Suisse mit Nesquik drin. Ich, du, er, sie, wir, ihr, sie, es ticken anders. Es scheint, dass mich das Anderssein irritiert, stört, hemmt. Weshalb? Weshalb beglückt mich das mit der Vielfalt nicht? Ich, du, er, sie, wir, ihr, sie, es ticken anders. Ich, mich ändern, anpassen, die anderen müssen. Mache ich alles richtig? Ich fühle mich gerade einsam. Mich versteht niemand. Verstehe ich mich? Verstehe ich die anderen? Weshalb sind wir alle anders? Wenn wir alle anders sind, Individuen, die schlussendlich alle gegen den Strom schwimmen. Weshalb können wir gemeinsam den Fluss nicht stauen, ihn in eine andere Richtung lenken? Wir zusammenstauen, wir doch alle gleichförmig unterwegs. Alle tragen zerschlissene Jeans, Socken, die jetzt im Winter nur unter die Knöchel reichen, fahren alle einen SUV. Nein. Was dann mit meiner Toleranz, meiner Kompromissbereitschaft? Ein Wir statt ein Ich. Ja sagen zum anderen. Die Einzigartigkeit jedes Einzelnen achten, annehmen. Oder wenigstens wertschätzen, was einem verbindet mit dem Gegenüber. Wenigstens still bleiben. Zuhören, gute Gedanken hegen. Doch auch Mut haben, Stopp zu sagen. All das meine Aufgabe? Zu groß. Zu groß, um konsequent im Lot zu bleiben. Doch das will ich, das möchte ich im Lot bleiben können. Was mit Wut? Hass. Hassen eben. Ich? Die Emotion Hass hier an dieser Textstelle zu heftig? Oder nicht doch eine dieser notwendigen Alarmglocken in mir, die jeweils läutet, wenn ein für mich hinab ansteht? In der steten, täglichen Wellenbewegung hinab, hinauf, im Lotsein, hinab,
Und jetzt? Ich gerade im Unten. Anders. An der S, an der schönen blauen S.